Wunderschönen guten Morgen, Leute. Ja, seit langem mal wieder ein Vlog von mir. Wir haben Dienstag. Das bedeutet, gestern war Happy Monday. Ich bin ein bisschen verkatert. Aber wir gehen heute nach Blizzard Beach. Ich habe mich mit ein paar Leuten verabredet, dorthin zu gehen. Und logischerweise machen wir das dann auch. Und ich habe meine GoPro mal angeschmissen. Aber dieses Mal mit dem anderen Case, weil logischerweise Blizzard Beach Wasserpark muss ich das feste Case mitnehmen. Und deshalb ist das eigentlich hier nur ein Test. Ja, und ihr dürft den Scheiß wieder angucken. Und jetzt, während ich den Scheiß teste, könnt ihr mir zusehen, wie man Handy lädt. Oh ja, mein neues Bett. Egal. Ah, wie gesagt, also es ist nur ein Test. Das bedeutet, ihr seht mich jetzt wunderbar. Oh, hier ist es ist fast Apartment-Tour Nummer 1, ja. Das ist unsere Küche. Die ist gerade sehr, sehr sauber für ihre Verhältnisse. Aber da ich mich jetzt erstmal vorbereiten muss, seht ihr mich jetzt wunderbar. Oh, hier, da. Perfekt. Aber mal richtiges Frühstück für Champions heute. Mountain Dew und Doritos. Das ist ja wie bei der E-Sports-Meisterschaft. Geiler Scheiß. Und ich schneide mir jetzt noch eine Melone auf, weil ich es kann. Ich bin im Moment nicht so zum Labern aufgelegt. Wie gesagt, ich habe noch ein bisschen Kopfschmerzen und Scheiße. Mal zuschauen, wie ich hier mit meinem 4,50 € Messer. Kauft euch ganz ehrlich, kauft euch auf jeden Fall Messer. Das Messer habe ich mir gekauft. Und wie ihr seht, wir haben nichts eigentlich. Unsere komplette Küche ist eigentlich leer. Und das hier ist das Messer, das wir zur Verfügung gestellt bekommen. Ich weiß nicht mal, was das ist. Das ist kein Brotmesser, das ist kein Messermesser, das ist eine Zumutung. Das ist irgendwas Unbeschreibliches. Egal. Ihr dürft mir jetzt zuschauen, wie ich hier wunderbar diese Melone filetiere mit ganz, ganz viel Liebe zum Detail. Und mich dann natürlich danach noch aufräumen. Ich meine, ich bin ja ein guter Mitbewohner, gell? Also wie gesagt, es ist ja eigentlich jetzt nur ein Audio-Check, wie das mit der GoPro läuft, wenn das harte Case drum ist. Aber ich meine, ich kann euch ja auch ein bisschen was erzählen. Währenddessen, weil ich ja sonst eh nichts zu tun habe. Ich dachte mir, so eine Melone, warum nicht, gell, das sind Elektrolyte. Würden jetzt einige aus Deutschland sagen. Elektrolyte gegen Kade. Geil. Jo, aber wir haben auch keine Mülltrennung hier, also wir schmeißen einfach alles dahin, wo wir Bock haben. Ich glaube, da gibt auch irgendwie keiner einen Fick drauf. Wir haben auch nur einen Mülleimer im Endeffekt. Einen großen Müllcontainer. Man könnte trennen zwischen recycelbarem Plastik und dem Rest. Aber selbst das macht keiner.
I'm doing vlogs. So, today I'm going to Blizzard Beach. Ja. Okay. Das ist mein einziges wasserfestes Behältnis, was ich benutzen kann. Von daher, wunderschön. Packen wir die ganze Scheiße da jetzt rein. Oh, ich könnte ja so ein paar Kitchen Instruction Videos machen. Wenn das hier gut funktioniert, mache ich euch mal ein How to Cook in America. Ihr habt ja schon mein Suppenvideo gesehen. Eigentlich ist das echte How to Cook in America. Ich meine, die machen alle nur die Dose auf und schütten irgendwas irgendwo rein, machen es warm und das war's dann. Meistens in der Mikro. Ja, aber man kann ja was Schönes machen, gell? Wenn man Zeit hat. Und das hier ist unsere wunderschöne Spüle. Die ist normalerweise vollgestellt mit 90 von diesen Schüsseln hier. Weil einer unserer Roommates zu dumm ist zu spülen. Aber da wir im Moment Inspections haben, hat sich erstmal jeder eingeschissen und Angst bekommen, dass wir $25 zahlen müssen, wenn unser Apartment zu dreckig ist. Das heißt, es hat jeder irgendwie angefangen zu spülen und aufzuräumen und ich habe gesaugt und Scheiße gemacht. Ja, wunderbar. Okay. Nehmen wir noch Bananen mit. Bananen sind übrigens super billig. Genauso wie Avocados, aber die nehme ich jetzt nicht mit. Grapefruit ist okay. Äpfel sind scheiße teuer. Kauft keine Äpfel. Die schmecken kacke und sind scheiße teuer. Das lohnt sich, das Essen lohnt sich für mich überhaupt gar nicht. Die Mountain Dew habe ich mit 2 plus ein Wasser. Wunderbar. Okay, also dann noch der nächste Vlog heute über Blizzard Beach raus. Ich gehe mal wieder vor meinen Spiegel, damit ihr mich auch ein bisschen seht. Der nächste Vlog kommt über Blizzard Beach raus. Oh mein Gott, ich habe mich gestern beim Happy Monday richtig aufs Maul gelegt. Naja. Ja, ich denke, ich werde Rutschen filmen. Bisschen Scheiße bauen. Hab mich mit 2 Mädels verabredet. Wird schon werden, gell? Gleich.